Ja, heute Morgen liege ich hier in meinem Auto und auf einmal denke ich, was geht ab? Und ich höre, es regnet. Ja, eher selten hier in der Wüste, aber angesichts der extremen Trockenheit, die wir hier haben, denke ich mir, mache ich mal ein Video dazu und das seht ihr jetzt. Ja, selbst in der Wüste gibt es viele Lost Places. Aber alle nicht zerstört, sondern einfach nur zusammengefallen, weil kein Mensch mehr da ist. Überleben möglich war. Also keine 200 Jahre oder so. Das ist etwa 100 Jahre her. Ich habe heute Nacht wieder so eine Analyse gelesen, dass insgesamt Spanien zur Wüste mutiert, immer mehr. Und dass so die Experten sagen, es ist ganz Spanien wird zur Halbwüste bei diesen Klimaveränderungen. Ja, das ist schon in der Wüste eher selten. Eine ganz kleine, naja, wie soll man sagen, eine Quelle vielleicht, Oase oder irgendwie sowas. Das ist natürlich von Menschenhand hier angelegt, führt dann hier weiter. Und sollte dann diesen Wasserspeicher hier füllen. Ja, ich glaube, das funktioniert dann halt wirklich auch nur noch, wenn es wirklich mal stark regnet. Weil es halt eben kaum noch Regen gibt und auch aus den Bergen nicht mehr allzu viel Wasser zu erwarten ist, haben die Menschen kurzerhand einfach ihre Hütten verlassen, sind abgehauen und man sieht überall, gibt es Lost Place. Olivenbäume blühen noch oder wachsen noch? Ich frage mich, wie lange ist das her, wo man versucht hat, hier noch das Feld zu bestellen. Man sieht noch Spuren. Hier auch. Tja, jede Menge Lost Place, ehemalige Wohnhäuser, wo die Menschen gelebt haben, eventuell die Bediensteten auch, um doch die Felder zu bestellen und dann irgendwann festgestellt haben, es lohnt sich einfach nicht mehr. Wassermangel ist zu groß und es muss ja irgendwo in einigermaßen vernünftigen Verhältnis stehen.
den Aufwand, den man betreibt, zum Ertrag, den man hat. Ja, hier sehen wir noch sogar einen alten Hundezwinger. Das hier wäre eine Falle, aber das ist eine Futterversorgung für Kleintiere. Das sieht man. Here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Here we go, here we go, here we go. Is that a satellite or is that a shooting star? I think I'd prefer the latter. Ja, man kann sehen, dass an der einen oder anderen Stelle noch das Wüstengras so ein bisschen wächst, aber auch schon sehr braun und vertrocknet ist. Hin und wieder findet man noch an einem Mandelbaum ein oder zwei, drei Blüten, aber das ist von der Bewässerung her einfach nicht möglich, hier noch Ackerbau zu betreiben. Sinking down, write the greatest song there ever was. Yeah, then I'll finally be enough. A subtle sink beneath the dove, and then I'll watch the stars from underneath the water until the satellite comes round again. I'll greet 'em like a good old friend as I let the words just slip right through my hands. Talk about to set my soul on fire just because. And as my ego's burning out, walk off the bridge, and as I'm sinking down, write the greatest song there ever was. Yeah, then I'll finally be enough. A subtle sink beneath the bluff, and then I'll watch the stars from underneath the water. Until the satellite comes round again, I'll greet 'em like a good old friend as I let the words just slip right through my hands. I could lie.
Also das hier ist eine der wenigen Pflanzen, die ich auf der ganzen Tour entdeckt habe, die noch recht gut wächst. Hier sogar noch eine Pflanze mit ganz wenigen Blüten, die aber deutlich kleiner sind als ein 1-Cent-Stück.